Erster Jänner, am Nachmittag, fast menschenleer die Straßen und Gassen, zerfetzte Knallkörper schmücken den grauen Asphalt. Ich schreite ziellos an dunklen Haustoren vorbei. Als Kleinkind hatte ich lockiges Engelshaar. Mein trübes Spiegelbild in einem alten Schaufenster. Gandalf ohne Rauschebart. Urplötzlich erspie ich eine junge, betrunkene Frau. Sie ist gekleidet wie eine Nachtclub-Nutte und sie leilt laut als Leck mich alle am Arsch, am Arsch, ihr Wichser! Ein Taxi bremst brutal. Die Lall-Lady steigt schimpfend ein und meine Liebeslust zerblatzt wie eine Seifenblase. In einem lärmenden Vorstadt-Café lese ich lustlos einen Horror-Roman. Deine Ler-Lady schimpf wird gerecht. Geh-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge. Geh-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge-ge.